Wo bin ich? Ich bin gefangen. Oh, Kacke, ich bin echt gefangen, Mann. Oh Mann. Und ja, hallo miteinander. Wir sind noch gefangen und ich glaube, das habt ihr nicht mehr gesehen, weil sie mein Video nicht mehr da hat. Ja, ich erkläre jetzt kurz, was passiert ist. Ja, wir müssen jetzt da aus, das geht nicht anders. Ja, Entschuldigung, dass ich da immer mehr kaputt mache. Evil 1.8, irgendetwas, sorry, gell. Eben, wir sind jetzt da reingegangen. Irgendwo rein, vorher sind wir in der Toilette gewesen. Und jetzt sind wir da reingegangen und dann bin ich da rein und dann bin ich gefangen gewesen. Ich glaube, das ist ein Fehler von ihm, halt ein bisschen komisch, dass man dort einfach gefangen ist. Ja, aber ich suche immer mehr, halt ich weiß nicht, was man da so haben muss, irgendetwas. Ah ja, vier Schlüssel müssen wir finden, genau. Das haben wir, glaube ich, auch nicht gesehen. Dann bin ich da rausgegangen, bin ich da drüber gegangen. Und ja, jetzt sind wir da. Jetzt sind wir da. Was ist da los? Sehr schön! Bin ich vielleicht ich gewesen? Keine Ahnung. Weil ja. Das ist ein Schlüssel. Juhu! Geschafft, einen haben wir mal. Von vier. Eben und eben. Jetzt brauchen wir den Ding nicht, der Kreativmodus. Oh nein, das kenne ich mit der Zeit, das kenne ich. Oh. Oh, Schweinkai. Oh shit. Huhu, ich kenne die, aha. Ich weiß jetzt, wie es geht. Und da ist nichts, sieht noch schick aus. Ah, Schachfeld kann man es auch nicht. Da einfach schwarz-weiß, aber ja. Oh, ein Restaurant. Juhu, in Hunger. Schnee, das ist aber geil. Das ist cool. Ja, bei uns regnet es gerade. Im Minecraft zum Glück nicht. Das ist ein bisschen scheiße, dass es so regnet. Ja, nicht gut, finde ich. Aber ja, ein bisschen regnen ist ja nicht schon noch schön. Aber zu fest ist nicht schön. Und irgendwie sind die Räume mega leer. Meinen Sie noch? Ja, die sind echt leer. Die haben noch nichts drin. Und ich glaube, das ist vielleicht beim dritten Part von dieser Map könnte es ja noch sein, dass dann die Räume voll sind. Keine Ahnung. Ich habe echt keine Ahnung. Und da können wir nicht mehr weiter. Gehen wir wieder zurück. Ah, doch, da durch. Da sind wir gewesen. Und Slimy. Jetzt stellen wir kurz auf friedlich. So hat er auch verlangt, dass wir auf friedlich gamen. Weil wir ja dann Essen brauchen und ja, Monster sind im Weg, wenn es dunkel ist. Und was auch noch immer mehr. Ja, heute sind meine Kollegen nicht dabei. An einem von den Kollegen, wo wir dabei waren, habe ich Minecraft gezeigt. Auf Apple. Und es klappt voll, also auf Apple ist genau gleich, ist auch recht geil. Und der dritte auch schon. Eben ist auch recht geil, habe ich ihm gezeigt, ja. Weil sie einfach nicht kapieren und ich komme mal gerne für sie. Und dann habe ich gezeigt. Das sind wir schon mal gewesen. Oh, gehen wir jetzt wieder falsch rum? Hä? Jetzt kapiere ich es nicht unbedingt. Ja, da sind wir alles schon, überall schon gewesen. Oder? Da? Sind wir da gewesen? Aha, okay. Das ist, glaube ich, ein Schlüssel. Aber ich glaube, warum vier denn? Ich check's nicht mehr, wo wir gestartet sind, Mann. Aber ja, bei dieser Map, ich sage immer wieder, ich checke recht wenig bei dieser Map. Auch wenn sie sehr geil ist. Und ja, der Erfinder von dieser Map hat mir sogar einen Kommentar geschrieben, dass es also einmal, ja, einmal ist ein kleiner Fail gewesen, dass er meine Let's Plays sehr gut findet. Also ja, danke an dem. Aber ich glaube jetzt nicht, dass er Hochdeutsch kann. Schweizerdeutsch meine ich, sorry. Aber ja, ist schon schön, wenn man Kompliment kriegt, ist immer willkommen. Aber eben, ich sage immer wieder, schreiben mir auch negative Sachen. Ich habe nichts dagegen, sicher freue ich mich nicht immer so drüber, aber schreiben wirklich, wenn ihr etwas nicht gut findet, schreiben bitte das halt. Eben, ich will mich wirklich immer verbessern. Wenn ihr etwas sagt, verbessere mich dann auch. Also ich probiere es halt immer. Ich gebe mir mein Bestes dann. Und ich weiß jetzt wirklich nicht, wo ich gewesen bin. Da hinten bin ich da gewesen. Ah ja, Bibliothek sind wir noch nicht gewesen. Gehen wir dann nochmal hinter. Wieder zweideutige Bilder. Yeah. Das sind wir noch nicht gewesen. Und sicher, da ist hier noch ein drin. Nein, ich glaube nicht. Jetzt gleich nicht mehr. Und juhu, geiles Game. Da. Okay, da nicht. Gehen wir mal in die Bibliothek. Ach, die schönen Bilder, Mann. Ich bin echt bildsüchtig. So geil, Mann. Hey, die geilen Bilder von dem Texture Pack. Einfach geil, einfach cool. Und da wollen wir, glaube ich, auch Jump and Run machen. Okay. Gut, der Jump and Run gsi. Oder habe ich mich getäuscht? Nein, da gibt es gar keine Kiste. Gar keine Kiste. Und hier geht es nicht mehr weiter. Sehr schön. Sehr schön. Das sind auch geile Bilder. Und ja, wo ist jetzt schon wieder die Tür mit dem Schlüssel? Keine Ahnung. Ne, nimm mir die in die Hand. Ist gescheiter so und dann gehen wir noch dort hinten. Alter, muss es so gigantisch sein, Mann. Ja, es muss so sein, leider. Eben ja, ich hoffe jetzt, dass das Let's Play nicht mehr so spinnt. Und ich glaube, da gehen wir mal durch, ja. Sieht so aus, als ob wir da müssen. Haha, da können wir jetzt noch zurücklaufen. Ich werde nicht immer cheaten. Ist auch nicht immer schön, immer cheaten. Freue auch nicht. Und für mich, also doch, mal schon, aber ja, Sponge ist auch noch recht schön immer. Sponge, ja, ich glaube, finden wir gar nicht mehr auf der normalen Welt. Also ich glaube, er lebt Züne oder sie leben echt Züne. Oh, alter Caker, Mann, alter Caker. Ja, ein paar wissen vielleicht nicht, was Caker heißt. Ja, ich sage immer Caker, also als, ja, als nicht Kompliment, sondern als Diss, also so Caker, also, ja, ein Scheisser, bewusst gesagt. Oder, ja, fluchen. Ich tue schon mal recht fluchen, da muss ich zugeben. Aber, ja, so schlimm ist es so nicht. Wenn ihr etwas dagegen habt, dass ich schlimme Wörter im Mund nehme, dann könnt ihr einfach einen Kommentar schreiben. Zum Beispiel jetzt: "Du nimmst sehr schlimme Wörter in das Maul. Nicht gut, nicht gut." Oder zum Beispiel so einfach etwas so Ähnliches. Und wir haben den Ausgang gefunden. Ja. Oh. Juhu! Geschafft. Wir waren am Hintereingang. Die LKWs waren leer. Das sind yeah. Das sind LKWs. Geil, Mann. Aha, jetzt weiß ich wieder nicht mehr. Wieder mal nicht, was wir machen. Hä? Alter Mann. Shit, shit, shit. Ja, jetzt bin ich echt ein bisschen wieder ratlos. Wenn ich ehrlich bin. Und da steht, glaube ich, etwas, aber kann sie lesen. Ja, ist ein bisschen dumm. Ha? Oder komm, wir lesen jetzt das einmal mit Kreativmodus. Bagger. Irgendwie steht da gar nicht. Habe mich getäuscht. Ah, dort über müssen wir. Okay. Gehen wir mal da über, ja. Ich komme ganz ran weiter. Zu dem Wald. Vor uns. Hin. Was vor uns? Hä? Wir sind doch friedlich. War vor uns und hinter uns ertönen Schritte. Und Eipa, da greifen wir gar nicht an. Gott sagte: "Los, schlagen wir uns durchs Gestrüpp." Juhu! Schlagen wir uns durchs Gestrüpp. Das ist immer schön. Schlagen wir. Okay. Das ist auch cool gemacht. Sehr cool gemacht. Tür ab, Tür auf, Tür ab. Haha, so cool gemacht. Ja, bin ich zufrieden. Finde ich nicht schlecht. Finde ich echt nicht schlecht. Oh ja, Wasser. Wir hatten es geschafft. Los, hol die Boote. Folge dem Leuchtstein. Oh, cool. So, dann platzieren wir mal da ein Bötchen. Und los geht die Party. Oder die Fahrt. Was auch immer. Komm, komm. Ey, jetzt steck ich noch fest, Mann, Alter. Ja, so. Ah, ich bin unweg. Und jetzt folgen wir den Leuchtstein Glowstone. Ja, komm her. Ne, gar nicht. Und Meist unten ist da ohne Obsidian oder Endstein. Ah, Endstein, stimmt, Endstein. Okay, wir sind so tief, man, auf der. Geil! Boah, so fett, Alter. Der ist echt cool gemacht, man. Ja, die erinnern mich jetzt gerade an Brooklyn Bridge von New York. Nein, ist gar nicht ähnlich, ich weiß. Brooklyn Bridge sieht ja so aus, aber ist auch Brücke. Und der sieht jetzt aus wie. Ach, fallen mir sicher die. Und oh! Da aussteigen. Ha? Gott sagte, das hat nichts mit dir zu tun. Ich hatte das mal ein Problem mit einem Gangsterboss. Ich sagte: "Was war los?" Guts guckte weg und sagte, ich habe mit seiner Schwester rumgemacht. Was Orr? Du Orr, du verdammter Wichser. Dich sollte man auch töten. Guts sagte, ja, tut mir leid, aber sie ist so sexy gewesen. Da war dieser Club und Ruhe, sagte ich. Wir wollen hier keine Details ansprechen. Wir gingen weiter durch den kleinen Park. Also ich hätte gerne Details eigentlich. Guts unterbrach die Stille. Hast du eigentlich auch so einen Punkt auf deinem, du weißt schon? Ich sagte, was weiß ich? Guts sagte, was ist damit? Also ich sagte, was ist damit? Guts meinte, das ist doch normal, wenn er immer nach oben zeigt. Ich blieb stehen. Guts? Das ist nicht normal. Hast du das etwa? Nein, so ein Freund von mir. Ich nickte. Okay, wenn du meinst. Ich weiß jetzt nicht ganz, über was die reden, aber ich habe schon ein Ding. Eine Vermutung. Die Straße endlich. Ah, die Straße endlich. Drauf, drauf, drauf. Shit, die Brücke ist zu, los zum Bahnhof. Shit, die Brücke ist zu. Los zum Bahnhof. Ah, zu. Zum Bahnhof. Sehr schön. Mir würde sehr helfen, wenn ihr wisst, wo der Bahnhof ist. Ich glaube dafür, ja. Jo, Detector Rails, Detector Rails. Checkpoint und Essen. Bahnhof. Gehen wir mal zum Checkpoint. Nicht, dass wir noch verrecken. Das wäre aber nicht so gut. Wäre gar nicht gut. Supermarkt Checkpoint. Und da schlafen wir. Gute Nacht miteinander. Und hallo miteinander. Da ist, glaube, nichts. Coole Bilder wieder. Schnell durch, schnell durch. Dann würde ich sagen, gehen wir zum Bahnhof. Oh Mann, nee, die scheiß Sicht. Wenn wir so tief sind, Alter. Gehen wir zum Bahnhof, geradeaus. What the hell? Jetzt kenne ich gar nicht mehr. Akt 3, die Innenstadt. Juhu! Bahnhof, yeah!